Rockstars, what's up, Leute? Ich hoffe, euch geht's gut. Willkommen bei meinem Format Rocks Love. Jeden Tag um 19:30 Uhr kick ich in das Beach oder poste ein Video aus meinem Leben. Deswegen schaltet immer wieder ein. Schreibt in die Kommentare, was euch bedrückt oder interessiert. Dann quatschen wir darüber, haben eine gute Zeit und vielleicht können wir den einen oder anderen zum Trainieren inspirieren. Weil das hier die Mission: den Menschen exponentielles Wachstum beibringen, die beste Formel für Life. Und gemeinsam bauen wir die Clubhotelkette Rocks Paradise, den besten Ort für Künstler und Athleten zum Trainieren und Inspirieren. Das what's up. Da müssen wir aber noch ein bisschen abwarten, weil einmal jetzt am Freitag findet was statt und am 15.8. Da ist das wichtige Investortreffen. Genau. Und zu der Quote komme ich noch, weil da muss ich noch drüber nachdenken. Und ansonsten, was gerade abgeht, Leute, ist einfach, ich habe gerade den Spaß meines Lebens beim Training. Und das muss ich wirklich sagen, ja, war in meinem Leben nicht so häufig der Fall, weil ich nie solche schnellen Fortschritte gemacht habe wie jetzt. Und das war einfach immer das Problem, weil mein Kopf ist dann doch manchmal ein bisschen zu radikal gewesen und dann hat es mich aufgeregt, dass ich nicht vorwärts gekommen bin. Aber das war dann halt auch immer im Zusammenhang mit dem Trash-Lifestyle und ja, wundert mich jetzt am Ende auch nicht, warum ich nicht so viele Fortschritte gemacht habe wie jetzt, weil ich einfach nicht so viel Wert auf mich gelegt habe, leider Gottes. Und deswegen kann ich wirklich nochmal die 7 Wege der Effektivität doppelt unterstreichen, weil dieses von innen nach außen ist unglaublich, Leute. Also ich würde, das ist gerade noch so ein bisschen das Problem, weil sagen wir mal, das ist so ein kleiner Dorn in meinem Auge vielleicht noch, dass ich hier einfach auf diesem Kanal bald einfach auch kein Blatt mehr vor den Mund nehme, Leute. Weil ich will ab einem gewissen Zeitpunkt, und das wird dieses Jahr auf jeden Fall passieren, werde ich über alles sprechen können. Und dann wird das einfach ein echt schöner Einblick in das Künstlerleben. Weil Künstler, die viel lachen oder generell die Emotionen beherrschen, Lachen, Freude, dürft ihr auch nicht vergessen, dass die Wolken über ihnen auch sehr groß sind. Ne? Und ich meine, das ist ja am Ende, warum wir irgendwann diese Fröhlichkeit transportieren können. Weil wir einfach gemerkt haben, ey, es gibt so viel Regen im Leben, warum muss ich dann auch noch mit einer scheiß Fresse rumlaufen? Also haben wir irgendwann gelernt, das Beste daraus zu machen. Und vielleicht ist das sogar auch die Quote of the Day. Egal wie doll es regnet, der Gesichtsausdruck ist euch überlassen. Nala hat was Schönes geschrieben zu dem gestrigen Thema. Da ging es so ein bisschen um die Gartenpflege. Und wir haben ja schon mal darüber gesprochen. Es gibt Leute, die pflegen ihren eigenen Garten. Es gibt Leute, die pflegen den Garten von anderen. Und die sind auch fein damit. Und die gehen da auch voll auf. Und dann habe ich gestern Leute erwähnt, die gar keine Garten pflegen. Und ja, gibt es ja viele verschiedene Varianten. Deswegen Nala hat geschrieben, einige von denen sind halt vielleicht einfach Menschen, die sich manchmal mehr um den Garten anderer kümmern, als um ihren eigenen. Und da kommt mir eigentlich nur mein Dad so in den Sinn, weil wie, wie würdet ihr das so ausrichten, wenn ihr, sagen wir mal, mein Dad ist so von 365 Tagen, ist er jetzt aktuell, glaube ich, fast 365 Tage glücklich. Aber damals, wo er gearbeitet hat, kam mir das nicht so vor, dass er jetzt dauerhaft stressfrei ist oder so. Das muss ich ja auch noch für mich so ein bisschen definieren. Und
verstärken. Aber ich glaube, bald, Leute, habe ich echt einen richtig geraden Fluss an Glückseligkeit, der mich auch erstmal gar nicht mehr runterziehen kann. Aber bei meinem Dad war es halt immer so, es gab dann doch wieder diese Tage, wo dann diese sehr, sehr dollen Beschwerden aufkamen. Ah, mein Chef, ah, mein dies. Und da frage ich mich halt so, hm, ist das jetzt eine Momentaufnahme oder will er jetzt dieses Problem auch vielleicht mal lösen und nicht immer nur über den Ursprung sprechen? Und ja, jetzt ist er in der Rente, dann kam ja dieser Spruch, so, ich habe 3 Männer zu Multimillionären gemacht durch meine Autoverkäufe für sie. Und dann manchmal habe ich dann schon das Gefühl, dass ich dann gerade raushöre, so, ja, hättest du gerne deinen eigenen Garten gepflegt oder beschwerst du dich gerade, dass du zu viel Zeit in den Gärten anderer warst? Das würde mich gerade mal interessieren. Aber ich will da auch dann nicht zu doll rein. Jedem das seine. Aber mich stören halt diese Leute, die. Also, Leute, also sorry, aber nimm's mir nicht übel. Gestern ist erst wieder was passiert in meinem Fitnessstudio. Ich komme rein und dann ist da so ein neuer Typ und ich habe den schon ein paar Mal gesehen, aber noch nie so an der Rezeption. Und da, wo ich trainiere, müsst ihr euch vorstellen, gibt es so Handtuchkarten. Und diese Handtuchkarten habe ich mal am Anfang bekommen und ich glaube, die habe ich dann tatsächlich in den letzten 4 Monaten nicht einmal verwendet. Weil da immer coole Leute waren und dann haben die mich gesehen, hier, deine Handtücher, war alles cool. Und dann treffe ich gestern den und ich habe schon gemerkt, oh, ja, seine Energie und irgendwie, ich glaube nicht, dass er seinen Job mag. Und damit habe ich halt ein fettes Problem. Wie kannst du denn etwas machen und das nur halbherzig, mit schlechter Energie und dann bist du ja noch im Service, ne? Und das ist so, und ganz ehrlich, bei mir ist immer sowas extrem, es hat extrem was mit Energie zu tun. Ich habe gestern schon eigentlich überlegt, da zu kündigen. Also nur dieser kleine Vorfall hat dazu geführt, dass ich so gesagt, jo. Und ich habe mich auch gar nicht aufgespielt, Leute. Also am Ende, zum Glück also ich bin da immer sehr vermummt und jetzt die einen oder anderen haben jetzt schon herausgefunden, dass ich da bin. Aber ich glaube, der wusste das halt nicht. Aber ich würde jetzt auch nicht sagen, ey, weißt du, wer ich bin? Oder keine, also, sorry, sowas mache ich einfach nicht. Ich respektiere alle und ich möchte ja auch, dass die mich gleich behandeln wie andere. Und also, ich möchte, dass wenn ein Sebastian da reinkommt, er wie ein Star behandelt wird, seine Handtücher bekommt und dann ist alles cool, wenn er sich auch dementsprechend verhandelt. Und wenn ein Petros reinkommt, dann möchte ich auch, dass der einfach, weil ich zahle dafür Geld, gut behandelt zu werden. Versteht ihr, was ich meine? Und also dafür habe ich dann manchmal einfach keine. Yo, Bro, du fährst da jetzt gegen, Bro. I. Einfach, ich glaube, ich werde gerade Zeuge eines Fahrerfluchts. Ich nehme mal das Kennzeichen mal kurz mit. Hä? What the? Der ist einfach gerade mit seinem Spiegel an diesem Auto rangecrashed und ist weitergefahren. Was? Genauso wie mit meinem Spiegel haben die auch einfach kaputt gefahren. Hä? Ich check das gleich mal, Leute, weil wenn da ein Kratzer ist, haben wir gerade eine Fahrerflucht mit aufgenommen. Cool. Katrin, kannst du mal gucken, was wäre jetzt, was wäre jetzt die richtige Handlung von meiner Seite aus? Crazy. Auf jeden Fall, ja, Leute, ich merke immer mehr, egal was du machst, mach es gut. Das ist auch wieder zu dem ersten Versprechen, sei unterhaltlich mit deinem Wort. Mach es gut, weil sonst ziehst du nichts Gutes an. So. Und ich will seinen Namen nicht erwähnen, dieser Mensch, ja, ich habe dann halt
danach bin ich zu einer Person gegangen, dann meinte ich so: „Ey, sorry, es tut mir jetzt leid, dass ich mag sowas gar nicht, aber mir ist gerade einfach was Doofes passiert, weil“, und dann habe ich sogar so gefragt, ich so: „Gucken Sie mal, ich habe am Anfang eine Karte bekommen und dann habe ich die Handtücher abgegeben, habe aber die Karte gar nicht zurückgenommen.“ Das war so ein Hin und Her, und dann, die letzten Monate haben die mir einfach die Handtücher mal gegeben. Aber gerade war da ein Mensch, der hat mich sehr doof behandelt und jetzt habe ich keine Handtücher für die Sauna. Ich weiß nicht, was ich machen soll. Ich so: „Was?“ Das regle ich sofort. Ja, und dann sofort die Handtücher bekommen und alles war gut. Ja, keine Ahnung. Aber die Reaktion von mir, also ich bin halt nicht ausgerastet. Damals, ja, ich weiß noch, damals, mich haben manchmal Sachen so ein bisschen mehr getriggert und dann kam halt eine ganz, ganz falsche Emotion heraus und die lerne ich immer mehr zu zügeln und deswegen, da werden wir auch immer besser. Naja, ich wollte euch jetzt gar nicht so voll quatschen. Ich hoffe, euch allen geht es einfach gut. Alles wieder so eine komische Schwankung. Auch gestern habe ich von ganz vielen Künstlern gehört, oh, irgendwie heute ist ganz komisch. Keine, weil bei mir auch gestern war es ein bisschen, oh, ist ein bisschen mühsamer. Dafür aber heute wieder einen geilen Trainingstag gehabt. Also Up and Downs, das ist so wie das Wetter. Gehört dazu. Also Leute, ich liebe euch. Halt die Ohren steif und Nala und Ekrem, bitte über die Gesetze der Liebe rüberschauen. Ich hab die 20 schon mal angefangen aufzuschreiben. Ich habe die jetzt auch Che geschickt. Er feiert das, glaube ich, auch extrem. Und vielleicht wird das so eine Art Ehrenkodex, an die sich die 1% der Vertrauten, also die Menschen, die Vertrauen wählen, anstatt Angst, an die wir uns vielleicht halten sollten, weil dann können wir, der 1%, sehr, sehr, sehr viel verändern. Also Leute, ich liebe euch. Wir sehen uns morgen, wenn es wieder heißt Ferox. Hat heute noch ein cooles Video für euch.